Freue ich mich auf den Weihnachtsmarkt in Zugu. Da haben wir letztes Jahr das erste Mal mit den Lehrlingen so einen Stand gehabt, wo so ein Mitmachstand, und der richtig gut besucht war, wo da weiß ich wie viele Kerzenstände, Sterne, alles ausgeschnitten wurden, wo nur unsere Lehrlinge den Stand dann gemacht haben. Ja, natürlich war ich auch dabei. Und dann ihre Sachen, was sie vorher in der Produktion hier gebaut haben, verkauft haben und selber so das Tischlerhandwerk den anderen Bewohnern oder Besuchern beigebogen haben. Und aber auch, was richtig geil war, dieses Feedback, was sie bekommen haben. Dieses Lob, Anerkennung, der Stellenwert des Handwerkers zur Zeit ist ja enorm. Dass man auch stolz ist, irgendwie Handwerker oder Tischler zu sein. Ne?